Bist du eine Person, die beim Schlafen schnarcht oder Schwerluft bekommt? Ich selbst leide auch unter Schnarchen. Wusstest du, dass Schnarchen ein erhöhtes Risiko für Bluthochdruck und Herzkrankheit ist? Im Set, das es zum günstigeren Preis gibt, erhält man eine Mundschiene, das Reinigungsset und Nasenstrips. Das Tolle ist, dass dieses Mundstück sich individuell an den Mund anpasst. Bisher haben über 1400 Kunden schon Googies benutzt und haben den Schnarchen ein Ende gesetzt. Bevor ich es zum Schlafen benutze, reinige ich es mit einem dazugehörigen Reinigungsset, bevor ich es in den Mund reinlege und dann schlafen gehe.